Quadruple Allianz steht für Quadruple Allianz von 420 v. Chr. zwischen Athen, Illes, Mantinea und Agus im Kampf gegen Sparta. Siehe Peloponesischer Krieg, Quadruple Allianz von London zwischen Großbritannien, Frankreich, Österreich und den Niederlanden gegen Spanien, siehe Krieg der Quadruple Allianz. Quadruple Allianz von Warschau zwischen Österreich, Großbritannien, Sachsen und den Niederlanden gegen Preußen im Zweiten Schlesischen Krieg. Quadruple Allianz von London zwischen Frankreich, Großbritannien, Spanien und Portugal zur Politik bezüglich der iberischen Halbinsel. Londoner Vertrag 1840 zwischen Großbritannien, Russland, Preußen und Österreich zum Schutz des Osmanischen Reichs. Quadruple Allianz von Schaumont zwischen Österreich, Russland, Preußen, Großbritannien gegen Napoleon im Letzten der Koalitionskriege. Vier Bund der Mittelmächte, Vierer Pakt zwischen Italien, Frankreich, Großbritannien und dem Nationalsozialistischen Deutschen Reich. Vier Mächteabkommen über Berlin, siehe auch Triple Allianz. Pentarchie Der Mittelmächte Vier Mächte Vier Mächte